HipHop.de News HipHop.de Gecko ist das neue Signing bei der Halunkenbande. Saad bezeichnet den Duisburger Neuzugang als Punchline-King. Gecko ist damit der fünfte Künstler, der beim Label unterschrieben hat. Was man in Zukunft noch von ihm erwarten darf, wurde bislang nicht verraten. Saad selbst äußerte sich zum Signing von Gecko und stellte auch dessen neues Video 64 Halunkenbars vor. Das Statement und das Video findet ihr in der News, die wir in der Videobeschreibung verlinkt haben. Gecko